Guten Tag, meine Damen und Herren. Hier geht es um Autismus und heute um das Thema Demenz. Ja, auch Menschen im Autismus-Spektrum können dement werden. Was ist eine Demenz? Unter Demenz fassen wir eine Gruppe verschiedener Erkrankungen zusammen, die zumeist im höheren Lebensalter auftreten, chronisch verlaufen, das heißt, die verschwinden nicht wieder und meist in ihrer Schwere zunehmen, oft bis zum Versterben führen. Wir haben es hier mit verschiedenen Erkrankungsbildern zu tun. Die häufigste Demenz ist die Demenz vom Typ Alzheimer, also die sogenannte Alzheimer-Demenz, die meist beginnt mit einem Verlust des Kurzzeitgedächtnisses und Orientierungsschwierigkeiten. Später kommen dann eine Verschiebung des Tages-Nacht-Rhythmus hinzu, oftmals Unruhezustände. Die Person zieht sich aus dem sozialen Leben zurück, möchte also beispielsweise nicht mehr mit den anderen im Wohnzimmer sitzen und Fernsehen gucken oder im Gruppenraum eines Wohnheims, möchte nicht mehr an Mahlzeiten und Feiern teilnehmen. Es gibt eine Antriebsschwäche, das heißt, die Person hat zu nichts mehr Lust, auch nicht zu Sachen, die sie vorher gerne gemacht hat. Oft treten zusätzlich dann Depressionen auf. Es gibt aber auch andere Formen der Demenzen, die beispielsweise mit Halluzinationen beginnen. Das heißt, plötzlich sieht die Person andere Menschen beispielsweise im Raum, die wir nicht so wahrnehmen, oder manchmal beginnt sie auch mit einer Veränderung der Persönlichkeit. Alle Formen der Demenzen können auch bei Menschen im Autismus-Spektrum auftreten. Es gibt aber ein Problem mit der Diagnostik, denn Sie haben es vielleicht schon gemerkt, einige der Auffälligkeiten bei einer Demenz gehören ja zum Erscheinungsbild des Autismus. Beispielsweise der soziale Rückzug, manchmal eben auch Unruhezustände oder Schlafprobleme oder auch Verhaltensauffälligkeiten. Es ist jetzt oftmals in einem Standbild, also in einem Ist-Zustand, schwer zu entscheiden, gehört das zum Autismus oder ist das zusätzlich eine dementielle Erkrankung? Um das unterscheiden zu können, muss der Verlauf beobachtet und bewertet werden. Das heißt also, es muss entschieden werden, war das bei der Person einmal anders? Ist der soziale Rückzug stärker geworden? Hat die Person jetzt auch keine Lust mehr, Aktionen oder Unternehmungen zu machen, die ihr vorher viel Spaß gemacht haben? Sind die Unruhezustände stärker? Ist der Tages-Nacht-Rhythmus in einem ungewöhnlichen Ausmaß durcheinander gekommen? Also verändert sich etwas zum Negativen in zunehmendem Maße. Das heißt also, es ist ganz wichtig, dass wir als Lebensbegleiter, egal ob als Eltern oder als Mitarbeitende in einem Wohnheim, eine längerfristige Beobachtung starten und uns auch überlegen, wie war es denn bei den Menschen vor 5 Jahren oder vor 10 Jahren oder auch nur vor 2 Jahren. Die Unterscheidung also zwischen was gehört ganz normal zum Autismus, und Sie wissen, das kann sehr unterschiedlich sein, und was ist jetzt eine hinzukommende Demenz, ist nicht ganz einfach. Wenn wir aber die Demenz nicht erkennen, dann kann die Person Hilfen, die für sie Lebensqualität erhöhen und damit auch für das Umfeld, dann kann sie diese Hilfe nicht erwarten. Es ist also wichtig, noch einmal für eine Diagnostik einer Demenz bei einem Menschen im Autismus-Spektrum zu schauen, was hat sich verändert in der letzten Zeit und in welcher Art und Weise hat es sich verändert. Aber natürlich bekommen nicht alle Menschen im Autismus-Spektrum eine Demenz, denn Sie wissen ja, nichts ist unmöglich. Autismus.